Viel mehr als wissenschaftliche Arbeit gibt es in der Antarktis nicht zu tun. Ja, du kannst dir die Tierwelt ansehen, zum Beispiel die niedlichen Pinguine und Robben. Und ab und zu siehst du auch einen Wal vorbeischwimmen. Die Antarktis ist eines der größten Länder, wo aber nur internationale Forschungsteams leben. Eines davon hat ein Loch durch ziemlich dickes Eis gebohrt. Die Forschenden wollen damit die Luft von damals untersuchen und herausfinden, wie sich die Atmosphäre verändert hat. Dazu haben sie einen speziellen Bohrer genutzt, der ein sauberes, zylindrisches Loch 140 Meter tief ins Eis gebohrt hat. Das Eis aus dem Bohrloch kann bis zu 800.000 Jahre alt sein und liefert uns Informationen zum Klima in der Vergangenheit. Es ist so ähnlich, wie wenn du die Baumringe untersuchst, um festzustellen, wie alt der Baum ist. Nur ist es in diesem Fall etwas komplizierter. Nachdem sie das Loch gebohrt hatten, beschlossen sie, einen kleinen Eisklumpen in das Loch zu werfen. Sie wollten sehen, was passiert. Aber dabei hörten sie einige ungewöhnliche Geräusche. Es klang wie in einem Raumschiff, das durch Hindernisse fliegt, wo Felsen aneinander prallen. Die Tonhöhen änderten sich während des Falls. Sie reichten von hohen Tönen bis hin zu einem tiefen, herzschlagähnlichen Geräusch. Die Forschenden stutzten, als sie das hörten, und warfen noch mehr Eisklumpen rein. Sie wollten damit testen, ob wieder diese Geräusche entstehen. Und das taten sie auch, nur in verschiedenen Variationen. Sie konnten nicht sagen, was dort unten war und vor allem, warum diese Geräusche entstanden. In der Antarktis gibt es viele Vulkane, von denen der Großteil unter sehr dicken Eisschichten liegt. Forschende haben 91 Vulkane entdeckt und gehen davon aus, dass es noch mehr geben könnte, was die Antarktis zur größten Vulkanregion der Welt machen könnte. Bei ihren regelmäßigen wissenschaftlichen Untersuchungen stießen sie auf die unverwechselbaren kegelförmigen Gebilde unter dem Eis. Sie liegen bis zu 3 Kilometer tief im Eis versteckt und einige Schlote sind über 914 Meter hoch und haben einen Durchmesser von Dutzenden von Kilometern. Aber das Eis an der Oberfläche liegt wie ein Blatt Papier darüber. Vielleicht hat das Forschungsteam ja die Eisdecke über einem Vulkan angebohrt. Aber das ist eher unwahrscheinlich. Auch wenn die vielen unterirdischen Vulkane zufällig entdeckt wurden, ist die Wahrscheinlichkeit gering, dass sie ausgerechnet über einem Vulkan die Forschungsstation eingerichtet haben. Sie untersuchten das Gebiet natürlich, bevor sie mit ihren Klimaforschungen begannen, damit sie sich nicht unnötig in Gefahr bringen. Die gesammelten Eisproben untersuchten sie in einem Labor. Das ist so, als würde man ein prähistorisches Insekt in Bernstein eingebettet finden, das vor Millionen von Jahren lebte. Damals, als Dinosaurier noch durch das Land streiften. Aber statt kleiner Käfer untersuchten sie alten Staub, Luftblasen, Meersalz, Vulkanasche und alles andere, was aus der Umwelt stammen könnte. So können sie sagen, wie das Klima damals war. Diese Eisproben könnten also belegen, dass das westliche Eisschild der Antarktis schon einmal geschmolzen war, weil das Klima der Erde in der Vergangenheit auch schon wärmere Perioden erlebt hat. Wenn das der Fall ist, dann wird es wahrscheinlich wieder passieren. Das würde bedeuten, dass der Meeresspiegel steigt und Küstenstädte und kleine abgelegene Inseln untergehen. Aber noch sind sich Forschende nicht sicher, ob das stimmt, obwohl schon einige Beweise dafür sprechen. Die Untersuchung von diesen Eisproben kann eine Woche oder sogar ein Jahr dauern, je nachdem, was sie finden. Sie zerkleinern oder schmelzen die Probe Stück für Stück. Und wie bei den Baumringen gilt, je tiefer die Schicht, desto weiter gehen wir in der Zeit zurück. Um uralte, im Eis eingeschlossene Luftblasen zu untersuchen, müssen Forschende die Proben unter einer Vakuumhaube zerkleinern und die Luft extrahieren, die dann in Fläschchen abgefüllt wird. Es gibt verschiedene Instrumente und Geräte, um die Eisproben zu untersuchen. Aber weil sie so empfindlich sind, muss jede Untersuchung in einem Reinraum stattfinden, damit die Proben nicht verunreinigt werden. Das heißt, die Forschenden müssen auch entsprechende Schutzanzüge und Handschuhe tragen. Denn selbst so etwas Winziges und Unbedeutendes wie ein Fingerabdruck kann eine Probe verfälschen. Sie suchen nach bestimmten Mustern, um Veränderungen in der Zusammensetzung und Temperatur der Atmosphäre zu erkennen.
Und die Geräusche von den Eisklumpen, die sie ins Loch haben fallen lassen, sind gar nicht so schlimm. Denn der Grund für die merkwürdigen Geräusche ist leicht erklärt. Die Hupe eines fahrenden Autos klingt anders als die Hupe eines stehenden Autos. In der Wissenschaft wird das Doppler-Effekt genannt. Dabei handelt es sich um eine Veränderung der Frequenz einer Welle in Bezug zu seinem Beobachter, der sich relativ zur Wellenquelle bewegt. Der Effekt bedeutet nicht, dass sich die Frequenz des Schalls ändert. Sie verschiebt sich nur. Das gilt auch für andere Arten von Wellen wie Wasser und Licht. Aber Schallwellen sind die bekanntesten, wenn es um den Doppler-Effekt geht. Als die Forschenden die Eisklumpen in das Loch fallen ließen, wanderten die Schallwellen wieder nach oben und prallten in der engen Röhre ab. Deshalb hörten sie das Piu-Piu-Geräusch. Bedenke auch, dass die Eisklumpen 140 Meter tief gefallen sind. Ölschiffe bohren tausende Meter tiefe Löcher in die ozeanische Kruste. Aber das Kola Super Deep Borehole in Russland ist das tiefste Loch, das je von Menschen gebohrt wurde. Es reicht mehr als 12.200 Meter tief in die Erde. Sie brauchen fast 20 Jahre, um 12 Kilometer tief zu bohren. Aber damit haben sie gerade mal die Hälfte des Erdmantels angebohrt. Bezogen auf die gesamte Erde kratzt dieses sehr tiefe Loch nur an der Oberfläche. Das Loch haben sie aber nicht gebohrt, um nach Öl zu suchen. Es lag auch nicht im Ozean. Die Bohrungen wurden aber 1992 wieder eingestellt, als sie feststellten, dass die Temperatur um 37 Grad Celsius höher war als angenommen. Dann wurde die Arbeit aufgegeben und jetzt ist es nur noch ein verlassenes Loch. Aber so nah sind wir dem Zentrum der Erde noch nie gekommen. Das Gruselige an diesem Loch ist aber, dass einige der Arbeiter auf der Baustelle Stimmen aus dem Inneren gehört haben wollen. Im Jemen, in Beirut im Osten des Landes, gibt es ein uraltes Loch mitten in der Wüste. Es liegt eigentlich näher am Oman als an der Hauptstadt Sanaa. Dieses Loch lässt Expertenteams und Einheimische rätseln. Aber im Gegensatz zu den Löchern in Russland und der Antarktis wurde es nicht von Menschenhand geschaffen. Oder vielleicht doch? Das Loch ist dort schon seit vielen Jahren, aber die Einheimischen meiden es. Sie sprechen auch nicht gerne darüber, denn sie sagen, dass es den Menschen, die darüber reden, Unglück bringt. Sie behaupten sogar, dass es ein Gefängnis für Geister ist. Aber das kann man ausschließen. Das Loch ist 30 Meter breit und irgendwas zwischen 100 und 200 Meter tief. Aus dem Inneren kommen auch seltsame Geräusche. Forschenden zufolge gibt es in dem Loch nur wenig bis gar keine Belüftung und kaum Sauerstoff. Es ist also unwahrscheinlich, dass dort unten jemand oder irgendetwas lebt. Die Challenger Deep im Marianengraben fing im März 2016 einige tiefe Grummeltöne ein. Auf einige dieser Grummeltöne folgten Kreischlaute. Die Geräusche wurden innerhalb weniger Wochen mit einem titanummantelten Mikrofon aufgezeichnet. Die Ummantelung war wichtig, damit das Mikrofon nicht durch den immensen Druck am tiefsten Punkt der Erde zerquetscht wird. Sie mussten es auch langsam absenken, weil der Druck dort unten 1000-fach höher ist als der atmosphärische Druck auf Meeresspiegelniveau. 23 Tage lang nahm das Mikrofon typische Geräusche von vorbeiziehenden Walen und von vorbeifahrenden Booten auf. Es nahm sogar das Grollen von Erdbeben in der Nähe auf. Trotzdem konnten sie nicht herausfinden, was diese merkwürdigen Geräusche verursacht hatte. Die Forschenden konnten nicht sagen, ob die Geräusche vom Grund des Marianengrabens kamen oder von Menschen verursacht wurden. Dann wollten sie auch herausfinden, ob diese Geräusche Auswirkungen auf das Leben im Meer haben, zum Beispiel auf Delfine und Wale, die sich mit der Echoortung durch die Meere bewegen. Aber sie fanden keinen Ansatzpunkt. In der Wissenschaft wird aber davon ausgegangen, dass die Ozeane heute etwa 10-mal lauter sind als noch vor 50 Jahren. Mit den technologischen Entwicklungen in der Schifffahrt, bei U-Booten und Unterwasserbauten werden die Ozeane mit der Zeit immer lauter. Nordlichter erscheinen übrigens auch mit Geräuschen, aber über die spricht niemand. Sie sind am besten zu hören, wenn die Polarlichter am stärksten sind. In der Wissenschaft hat man lange gerätselt, was das leise Knacken und Knistern verursacht, weil die Lichter sind ziemlich weit oben.
Also benutzten sie spezielle Mikrofone und fanden heraus, dass die Geräusche nur 70 Meter über uns entstehen. Sie werden durch elektrische Ladungen verursacht, die in einer bestimmten Region des Polarlichts an Kraft gewinnen. Die elektrischen Ladungen werden durch magnetische Stürme gestört, die die Nordlichter anheizen, und dadurch werden winzige Funken in die Atmosphäre abgegeben, die das leise Knistern und Knacken verursachen.